So, nur ganz kurz. Ich habe euch mit dem Part 36 genervt und ihr habt mich mit den Comments genervt. Es liegt vor allem daran, leset doch einfach meine Beschreibungen ab und zu mal. Ich habe reingeschrieben, es ist ein alter Part und ich habe gelernt. Danke. Peace. Und jetzt geht's los mit dem Part 37. Ja. Hallo miteinander. Ach Mist, ich habe die Uhr gar nicht eingestellt. Ah! Moment, geschwind, ich muss zuerst mein iPhone holen, wo ich meine Uhr kann stellen kann. Ei, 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 noch einmal, das gibt's ja mal gar nicht. Ja. Unser Exitus. So, also wieder hermuggeln, sorry. Ich bin da. Gut, die Zeit läuft. Willkommen zu meinem Minecraft Let's Play. Wie ihr gesehen habt, bin ich da recht tätig gewesen. Was es ist noch nicht fertig. Was es ist, werdet ihr dann noch sehen. Da habe ich zugemacht, so wie ihr seht. Nein, natürlich nicht. Haha. Ich habe da ein bisschen geübt und gemacht und da. Also, es geht sogar beidseitig. Ich habe mir wirklich Mühe gegeben. Gut. Was ist neu? Das sollte eigentlich neu sein. Ich habe das drinnen gehabt gestern noch. Ja, ich zeige es gerade, was ich meine. Und sonst muss ich dann nochmal rasch raus, nochmal rasch umstellen. Ich muss rasch umstellen. So, nein, ist gut. Schau mal, was mir da der Green Ray gegeben hat. Ja, Mann. Verschiedene Hühner sind nicht alle mehr weiss. Jetzt hat es mich wirklich irritiert, da gerade nur weisse gewesen. So, das ist natürlich auch noch nicht weiter, das wird dann auch noch mehr. Aber es funktioniert, ich bin sehr zufrieden. Das da. Ah, die haben natürlich keine Eier mehr drin, ich habe gerade keine dabei. Aber eigentlich bin ich da runtergekommen, um diesen Hühnern ein schönes Bild zu schenken. Wo habe ich Platz? Da. Ja, das kommt eh wieder. Ach, ich mache es aussen her. Sorry Hühner, wir müssen halt extra rauskommen und anschauen. Da ist es einfach schöner. Dann mal rasch reinschauen, was ich überall so habe, was ich nicht mehr brauche. Weil es fährt wieder an, Leute. Mein Ghetto. Da ist doch eine schöne Wand. Mein Ghetto in den Kisten. Yeah, das ist auch geil. Nochmal geil. Mein Ghetto in den Kisten fährt wieder an. Eine Birke. Eine Birke. Ich habe überall alles verteilt und das ist recht mühsam für mich. Hey, das ist ja geil. Schau, was Kätzchen. Das Kätzchen von den Creepers. Jetzt hat mir einer geschrieben, ich soll über den Bildern einen Block freilassen, dann sieht man es besser. Und wie du jetzt selber gesehen hast, es bringt ein Feuchten. Gut, aber ich will eigentlich auch nicht das Bild, ich will... Oh. Na, warte, muss ich dort gleich wieder stopfen, das sind die wirklich gross, die Bilder. Das ist aber schon geil. Das siehst du dann nicht mehr. Jetzt, wo habe ich es da hin? Nachher ist es ganz runtergekommen. Ich will eben nicht, dass es ganz runterkommt. Ah, nimm's. Ah, nimm's. Oh, Limbo muss ich jetzt nochmal wieder aufnehmen. Nimm's. Oh nein, jetzt ist das da unten so dunkel. Da oben war es heller gewesen. Das ist wieder das geile Bild mit dem Strand und so gewesen. Creepy Kitty. Ah, so frei hast du gemeint. So frei hast du gemeint. Alles klar, danke dir. Danke dir. Alles klar. Hä? Green Ray, bist du auch zufrieden? Gut. Oh, ich will mein Hühnerbild, ich will mein Hühnerbild. Hühner, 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 Hühner. Nein, nicht Kätzli, Kätzli, Hühner. Ey, wisst ihr was, ich unterbreche rasch die Aufnahme, um das Hühnerbild zu suchen. Nein, das kann es nicht sein, oder? Ey. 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 Hey. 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 Weißt du, also ich lasse jetzt einfach das. Das ist auch schön. Das ist auch schön. So, jetzt hat sogar noch ein Smiley drauf, wenn ihr gesehen. Fackel-Smiley. Ja, das wirkt. Habt ihr gesehen? Kann man nämlich da drauf stehen, dann macht sie so. Hopp. Genau. Nein, ich denke, die meisten wissen schon, was das dann gibt. Aber eben, wie gesagt, für das brauche ich noch ein paar. Ah, jetzt habe ich gedacht. Jetzt komme ich da nicht mehr rauf. Für das brauche ich unbedingt Redstone. Es hat keine mehr in den Minen unten. Ich bin da alles geholt. Also ich bin etwa noch 3 Stacks farmen. Und da habe ich gefunden, schau, jetzt kommen die einfach mit. Glas, eben. Und was ich meine mit dem Ghetto, jetzt habe ich da Steine, da habe ich Lapislazuli, da habe ich Lapislazuli, irgendwelche Steinplatten, da habe ich Steine, da habe ich Steine. Und da hat es noch Diamanten drin. Und ach komm, ich mache mir auch Diamantenpickel. Wenn wir es schon haben. Und ja, Greenray, ich habe übrigens die Rohdiamanten unten auch gesehen. Wo ich da am Rumlaufen war und Sachen am Farmen. Und das lasse ich. Oh, Mist, jetzt habe ich es nicht mal gemacht. Egal. Das lasse ich auch mal noch da. Und ich habe auch 64 Sticky Pistons und 64 normale Pistons gemacht. Und ja, ich brauche die auch. Ich brauche es wirklich auch und brauche noch mehr. Und noch mehr. Und noch mehr. Gut. Ja, das Schäufeli wäre noch cool, hä? Ah, machen wir gerade 3. Ja, komm. Das machen wir auch noch. Ich habe nie genug von dem Zeug. Jetzt, was habe ich dabei? Habe ich alles Wichtige dabei? Fackeln. Fackeln. Da hat es noch mehr Dinger. So. Da gerade 64 Fäckchen. Gut, das Stöckchen rühren wir natürlich weg, braucht man nicht mehr. Normal ist es eingestellt, nehme ich mal an. Ich habe nie etwas umgestellt gehabt. Und genau, das wollte ich euch noch zeigen. Meine Kürbisfarm. Also es funktioniert wirklich. Und zwar, die gehen auch nicht weg, die Farmdingers, wenn man Wasser rundherum hat. Ab und zu passiert es mal. Habe ich meine Gartenhure dabei? Nein. Ab und zu passiert es mal. Oh nein. Aber das ist nicht wirklich tragisch, weil man kommt auf seine Kosten. Also, ich komme jetzt da ganz viel Schnitz über. Das kann ich jetzt leider gerade nicht machen, weil ich meine Huren nicht dabei habe. Aus 9 Schnitz. Da bin ich noch so ein Mäuerchen am Machen, einfach, dass es ein bisschen schöner aussieht. Tastensperre wieder gehabt. Aus 9 Schnitz, wollte ich sagen. Könnt ihr euch denken, was es da gibt. So. Eine neue Melone. Und aus diesen Melonen können wir dann wieder, kann man wieder Dings craften, Kerne, aber ehrlich gesagt, frag mich nicht, wie. Oder nein, aus denen, genau. Aus Melonen Schnitz macht man wieder Kerne, man kann wieder ganze Melonen zusammen machen, aber ich habe jetzt irgendwie, wie viel Schnitz habe ich gehabt? Eine ganze Melone und nochmal was. Also ich glaube nicht, dass sich das lohnt. Und dann einfach immer eins zwischen dir freilassen. Also theoretisch sollte da dann ein Kürbis wachsen wieder. Da wächst er auch und sie wachsen erst, wenn die gel sind. Also das sind die normalen grünen Pflänzchen, die wachsen, und habe das ausprobiert, habe es gerade grösser gemacht, als ich gesehen habe, es funktioniert, und ja, jetzt esse ich immer ganz viel Melonen und die Sämli rühre ich da ins Wasser, weil ich es einfach nicht brauche. Nein, es war einfach zum Testen gewesen. Ich möchte jetzt auch nicht in den Berg hineingehen, weil Redstone findet man eher unten dran. Das heisst, wir laufen jetzt einfach mal irgendwo her. Ich habe keinen Kompass mehr dabei. Ich bin das letzte Mal auch irgendwo hingelaufen, habe mich irgendwo reingegraben, wo ich gerade eine Höhle gefunden habe. Habe ein bisschen Ausbeute gemacht, bin raus, habe in den Himmel geschaut und habe meinen Rahmen gesehen. Also, oder meine brennenden Bäume habe ich auch schon mal gesehen von weitem. Man findet mein Zuhause wieder. Habe ich jetzt guter Hoffnung. Bin ich guter Hoffnung. Ich habe viel Hoffnung und bin guter Dinge. So. Ah, da sind alle Schäfli! Ja, schau dir das mal an. Das sind all die Tiere. Ich hab gedacht, ich habe schon lange kein Schaf mehr gesehen. Ich mache für euch gerade noch Stege, bevor es dunkel wird. Da könnt ihr raufkommen. Schaut. Ja, schaut. Aber Moment! Halt! Da bleiben! Ich will nur weisse Wolle. Ja, das kann ich zwar nachher. Ah, warte, jetzt kann man es mit Knochenmehl nachher einfärben. Ich probiere es jetzt mal. Ich nehme einfach alle Wolle da mit. Das ist meine Wollenfarm, wie ihr seht. Ah, und auch die Kühe sehen jetzt auch ein bisschen verschieden aus. Also alle Mobs sehen verschieden aus. Und ich würde sagen, da es jetzt schon gefährlich dunkel ist, gehen wir da gerade. Und auch noch anfangen zu regnen, verpissen wir uns schnell in eine Höhle rein, dass wir das Gewitter nicht uns antun müssen. Ah, das ist das Zombie-Schaf. Da kommt der Creepy Sohn. Nein, ich hab gedacht, der ist noch weiter weg und kommt in mein Gesicht. Aber siehst du, Creeper, ich kann ins Gesicht gumpen. Ja, ich kann das auch, du Sohn. Ja, ich würde jetzt ehrlich gesagt lieber da unten bleiben und nicht in den Regen raus. Ich bin ein bisschen regenscheu heute. Ich habe meine Haare gerade neu gemacht, siehst du? Ach man. Jetzt echt nochmal raus. Komm, du geschertes Schaf, geh mal weg, sonst wirst du nochmal geschert, aber dann hast du keinen Knochen mehr dort. Dann hast du nur noch Knochen dort. Ich sag das! Gut, es lässt auf mich. Wäre mir auch anzuraten, ja, nein, nein, zurück, ja, nein, psst, psst, ja. Seht ihr? Man muss nur bestimmt sein mit diesen Tieren. Wehe, es kommt mir jetzt dann auf den Kopf. So, ich grab mich jetzt einfach irgendwo rein. Ich habe keine Lust, um dort in den Donner rauszugehen. Ich höre den Regen immer noch, ich darf ihn nicht mehr hören. Hören wir ihn noch? Ah, ich glaube nicht mehr, hä? Ah, ich gehe gleich runter, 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 runter. Das Geile wäre, wenn wir jetzt voll in die Hühnerfarm reingraben. Die Richtung stimmt, glaube ich. Also geil wäre es auch nicht unbedingt. Das wäre einfach nur Amüsement. Mm. Très amusement. Heute hat mir noch der Green Ray erzählt, er wollte einen Aufsatz schreiben über den Hugo Toni. Aber da die Lehrerin recht weltfremde Person ist und sie keine Ahnung hat von Minecraft und was meine Tiere da drinnen machen, also ich meine, selber schuld, wenn meine LPs nicht schaut, oder? Weißt du, was ich meine? Sie hat einfach keine Ahnung und er hat es dann nicht dürfen machen. Ja, da wäre es dann runtergegangen, hä? Dort sehe ich einen Zombie rumgammeln. Ich will meinen, da bleiben wir gerade. Ich will dort nämlich meinen Redstone holen. Ja. Noch Redstone. Stein auf Französisch weiss ich gerade nicht mehr. Ich weiss nicht mehr. Irgendetwas Rouge, hä? Irgendetwas Rouge, das ist schon gut. Aber ich sehe da noch nichts. Nein, wieder rauf will ich eigentlich nicht. Da oben hat es eh keine rotigen Steine mehr. Gut, ich muss einfach dem Gang wieder zurückfolgen, wenn ich weiter runter will. Und ich glaube, das wollen wir. Ja, das wollen wir. Soll ich sie wieder mitnehmen? Nein, nein. Amigs bin mir eben noch am Überlegen, bei grossen Höhlen, nehme ich die Fackeln wieder mit oder nicht? Weil, amigs finde ich dann einfach wirklich nicht mehr raus. Und dann kommt es mir einfacher, wenn ich wirklich nur einen Weg habe. Oder? So, meine lieben Leute. Mein Ententimer sagt mir, es ist Zeit, und da ich vorher vergessen aufzunehmen, tue ich schnell beenden und wünsche euch bis zum nächsten Mal. Peace!